Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück bei Spreidifox, Hi zämme. Aka Hallo. Schipritux, aka Spreidy Fi, aka The Ass Bombers. Yeah! Yeah. So, jetzt besser gehen wir weg durch die Kürbisse. And off we go. Digitron heute wieder am Start. Oh, Kürbis schon alle geerntet. Ja. Schade, schade, aber hier hatten wir leider einen Lausbefall an den Kürbissen. Darum die Sprengerei. Ja, Knot, schlag die Vogelscheuche zusammen. Die Vogelscheuche. Item. Heute sind wir wieder zurück bei einem Can You Beat This? Und heute geht es darum, ein Boot an eine Felswand zu stellen. Und das wäre es eigentlich. Hier haben wir alles schön parat gemacht. Wir sind ja zu viert. Wir haben hier je ein Segelboot, je vier Schnellboote, je vier andere Boote und genau. Ich denke, wo sollen wir es probieren? Ich glaube, gleich zur linken Seite hat es einen guten Felsen. Also auf Wie geht's. hast du das einfach voll? Ja, das gilt es herauszufinden. Ne? Ich weiß auch nicht. Ah, okay. Oh, No. Hat nee, nicht geklappt. Zu wenig steil. Oh, das sieht nicht schlecht aus. Ja gut, aber ja, also ich glaube, das Ziel ist es, das Boot so nahe wie möglich ranzustellen. Nein. Aha. Also ich weiß nicht. Ich habe es schon ganz, ganz schön hingekriegt eigentlich, aber Ich bin gestrandet. Ja, ich auch. ist das schon ein gültiger Versuch? Wäre zwar fast zu einfach, hm? Sag mal. Wo bist du? Siehst du mich, Schulti? Nö. Da, Ah, hier ja, bin ich ich. sehe dich. Toll. Das war's. Wobei es könnte unten noch ein bisschen näher sein, oder? Ja. Aber Wenn vielleicht wir könnte hier ich es stoßen mit deinem anderen Boot. Oder du kannst es schlagen, genau. Ja, es passiert nicht viel. Ja, stoßen geht vielleicht schon. Kannst du mich mal töten? Du meinst so, Stößeln. Stoßen. Witzeln. Stoßen. Soll ich dich töten? Ja, genau, so stoßen. Ja, das ist's. Wie tötet Weißt du, man? wie das geht? Ja, ich probiere. Zum Beispiel. Halte viel Ja, es aus. kommt gut. Ja. Ich glaube, du willst gar nicht getötet werden. Können wir das? Sind wir nicht im selben Team? So, nee, es geht schon, aber du zielst halt nicht auf deine Freunde. Ist nicht Noch so ein einfach. Stoß. Ein Stoß. Ja. Ah, wie geil. Moment. Noch ein Stoß. Also diese neuen. Der Digitron mit dem Begrüßung. Segelboot. Die Flut kommt. Ah, gut. Oh ja. Kann ich Schön Selbstmord dein Boot machen gleich hier drin? weg. Ja. Ja. Okay. Das Segelboot. So, ja. Ja, Was man- geht dir schon zu den Segelbooten? Ich probiere es Probier's auch mal. gleich mal. Okay. Lass mich auch. Eigentlich sollten wir so zu viert nebeneinander. Viel Spaß. So für die Bilder. Sollen wir das probieren? So. Ja, mal zuerst schauen, wie das. Hast du das Foto gemacht von dem? Ah. Ne, ich glaube, der Nick News Gaming nimmt auch Videobeweis. Er ist ziemlich offen geworden, was die Beweislage angeht. Ja, Er die neuen akzeptiert Medien sogar machen's nicht GTA 4 einfach. Ausschnitte. Ja. Okay. Ah, rückwärts ist es auch ziemlich schnell. Schon? Also komm, machen wir es gleichzeitig. An welche Felswand sollen wir? Die links von den Booten. Komm gleich. Von welchen Booten? Von Ja, es deinem Boot, ja. Nee, so zwei Boote oben Ah ja, genau. am Hügel. Können wir so links davon. Beim Segelboot ist einfach das Problem, dass es unten ein Schwert hat. Ja, Ah, das hat geht schon. es. Ah, ist kein Problem. Ja, sonst nehmen wir drei Motorboote. Ja. Zuerst mal ein Segelboot. Ja, und also dann- setzen wir die mal in den Sand und dann machen wir mit den Motorbooten weiter. Ja. Und wo gehen wir? Links von den anderen Booten. Von den gestrandeten. Ja, genau. Okay. Hier komme ich fast nicht vorwärts. So, also. Parat. Los. Aha. So, hä? Sind wir nebeneinander? Ja. Wo bist du? Ah, okay. Also, Achtung, fertig, los. Ah, das sieht ja schon mal nett aus. Hä? Oh, eine Flotte. Eine flotte Flotte. Eine flotte Flotte. Toll. Ganz toll. War schon immer mein Traum. Wunderschön. Oh. Ja, ist nicht schlecht. Ja, geschafft. Sieht Naja. nicht mal schlecht aus. Oh, Oh, du Säckel. tut mir schon Mein leid. Das Segel ist. war eigentlich ein Selbstmordversuch. Oh, es sinkt. Okay. Oh ja, das geht unter. Gut. Ist vielleicht ein bisschen zu langsam, das Segelboot. Hä? Ja. Und vor allem. Versuchen wir das steht's. gerade noch mal mit vier Motorbooten. Ja. Das ist bestimmt ein Gaudi. So, ich will ein blaues. Jawohl. Dann jage ich mal die Blauen in die Luft. Hey. Wow. Aber man muss schon Voll sagen, hä, verquetscht. dass die Challenges scheinen immer einfacher zu werden. Hä? Also das mit dem Titan landen war ziemlich schwierig. Dann BMX auf Dach war schon ziemlich einfach und das ist jetzt fast beim ersten Mal schon geglückt. Ja. Ich möchte vor allem zuerst mal sehen, wie jemand den Cargo Plane auf dem Dach landet. Ja, das hat ja ein gewisser Chris Maradona geschafft, scheinbar. Ja. Episode Nummer. Ja, 53. Scheiße. Oder so. Jetzt Ah, kommen ihr fahren seid- wir zusammen. Ne, die sind schon gegangen, die Nee, was ist denn los? Egos. Aha. Na, voll abgeräumt. Ah, Kacki. Also, gehen wir nochmal zusammen. Jo. Ich kümm. Ah, Digitrum fährt, ja, das ist gut. Kannst du mich zu einem Boot bringen, bitte? Super. Ganz toll. Wieder Teamwork hier. Unglaublich. So, ich bedanke mich. So. Also, Also, wohin, was geht? Ja, gehen wir viel Anlauf holen. Ja, Fahren wir alle zusammen. aber ich glaube, man braucht fast keinen Anlauf, sonst fliegst du. Oh, Ja. Entschuldigung. Zuerst ein Stand und dann kommt die Challenge, die wir ja schon bestanden haben. Aha, ja, meinst du das schon bestanden? Ja, schon. Ja. Ja. Vielleicht haben wir noch einen kleinen Bonus. Sollen wir mal von vorne anfahren? Von vorne. So von hier. Ich bin jetzt ein bisschen Oder gehen weiter wir mal- draußen. Gehen wir Okay. über die andere Klippe auf der linken Seite. Die ist auch toll. Welche. Wow! Fuck! Welche meinst du, Schulti? Es hat zwei Bootwracks dort. Hier vorne. Ja, dort, wo die Segelschiffe stehen, ein bisschen rechts davon. Oh, ich sehe leider keins. Beim Leuchtturm siehst du nichts. Ah, beim Leuchtturm meinst du? Was rechts davon, oder was? Ja, rechts der Segelschiffe. Okay, ja, machen wir. Also, wo ist der vierte? Knut, komm. Ja, ihr seid Komm. so weit draußen. Komm her, du geile Sau. Ja, das ist viel zu viel Anlauf, aber okay. Ja, das ist ja toll. Das ist toll. So, Ist gut? ja. Achtung, fertig, los! Ja, super. Wo ist denn jetzt die Klippe? Ja, ich suche es auch gerade. Ist hier eine Klippe? Ui. Hey, Spritey. Ja, das war nicht schlecht. So, Oh, yeah. Der Yeah. Knödel hat's geschafft. Wo ist er denn? Ah, ja, lass mich mal schauen. wenig Ja, zu. das ist aber genial. Naja. Ja, mit Strand und mit Sand. Wie auf dem Foto von ihm. Schon, ne? Ist schön. Perfekt. Oder müsste das noch, weißt du, noch vertikaler sein? Oder? Ja, wir haben noch einen Versuch. Ja, wir müssen irgendwie so eine ganz flach abfallende Klippe finden. Ja, Weißt du, wie ich meine? ich gehe mal da links vom Leuchtturm. Vom Feuchtturm. Ah, hier ist ein Fluss. Ah, nee. So ein Schänzchen hast du nicht eingebaut. Nee. Ich habe gedacht, dann werden wir disqualifiziert. Ja, einfach für den Spaß, was. Ich freue mich schon, bis wir mal etwas modden können. Dann können wir aus diesem Leuchtturm den Spreiti Penis machen. Modden. Wo bist denn du, Knot? Ja, hier. Oh, hier in dem hinten hat's noch Boote im Wasser. Wo denn? Dingens. Ich glaube, der Digitron sucht noch eins. Ach so. Wer ist das? Hier vorne hat es noch ganz steile Klippen. Vielleicht, oder? Ja. Ja. Wobei, Felsen. Nee, die sind aber im Wasser. Ja. Ah, da hier vorne, noch weiter rechts. Ja, genau. Oh ja. Wunderschön. Ja, die sind gut. Hier. Ja, ich denke. Sind Ja. wir alle da? Ja. Seid ihr alle da? Tra, tra, tralala. Sollen wir hier einzeln gehen? Nö. Sollen wir alle zusammen? Ja. Also. Hier gerade Öst, hä? Also, auf die Plätze, fertig, los! Oh. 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 Das war nicht Nicht so ganz. toll. Ah, schade. Ich kann noch mal. Schon? Ja, ich auch. Also mach dich Filme von hier. Hat's hier eine gute. Ja, es geht so. Ah, schon. Dann komme ich mal. Ja, hab dich. Oh. Ah, kannst noch mal, ne? Ja, Ich gehe mal weiter gerade rechts. in die Wand rein. Ja, schade. Ja, schade. Digitron am Start. Oh. Huckepack. Ja, hier wäre nicht schlecht, aber ist jetzt ein Boot im Weg. Wow. Oh. Gefährlich. Yeah. Gefährlich. Ja, aber hier landest du im Wasser, oder? Auch wenn du gerade stehst, oder? Was ist, kommt die nicht mehr raus? Nee, ich muss auf die nächste Welle warten. Dann geht's wieder. Auf die Flut. Ja. Jetzt geht's. Willst du mitreiten? Ja. Wenn du Lust hast, kannst du mitficken. So, zeig mal was. Yeah. Nur so halbe. Halben. Halben. Ja gut, ich hole noch mal so ein Schlauchboot. Hä? Sind alle Schnellboote weg? Ich denke, das war's mit dem Boot. Es hat noch vier Schlauchboote. Okay. Ja. Sollen wir die noch nehmen? Und zwei Segelboote. Ja, genau. Wo sind die Schlauchboote? Ja, da wird es. Aber das ist schön, ein schöner Fleck hier. So. Ich denke, noch irgendeinen Stunt oder so. Mit dem Boot auf den Leuchtturm rauf. Ja, genau. Mit dem Cargo Plane auf dem Leuchtturm landen. So, Schlauchboot. Oh. Was ist denn hier los? Thomas, gehst du mit dem Segelboot? Ja, hat's noch Schlauchboote? Ich habe gemeint, es hat vier, Ja, hier aber hat's ich noch. Hier hat's zwei. Eins nehme ich. Und sonst? Oh, Aber da fehlt eins, oder? Ja, da hinten. Ein Motorboot ist dafür noch gekommen. Ach so. Ein Spawnfehler. Naja, dann probieren wir das mal, ne? Ja. Oh, schön. So. Wo probiert es? Gleich Not wie gerade vorher, oder? Eine gute Frage. Danke. Ah, scheiße. Ja. Ich denke, so halb schräg hinstellen ist nicht so schwer, aber so ganz. Yeah, das ist eine Challenge. Ja. Oh. Mein Bildschirm blinkt so bescheuert. Schon. Also was, dein TV? Ja, weil ich eine Niederlagenserie habe. Aha. Und musst du den Digitron erschießen? Ja, das habe ich vor. So gemein. Also, noch ein Versuch. So. Komm schon. Oh, super. Ja. Ja, nicht schlecht, hey. Was meint ihr? Ja, ist okay, ja? Ich würde sagen, da sind wir wieder mal durch. Ja. Soll ich noch ein Selbstporträt machen? Oh, Digitron hat es auch noch geschafft. Schon? Ja, hier. Oh. Ganz schön. Oh nein. Ah, hier ist ein Boot. Schon. Ah, das ist doch ein Shipwreck. Jetzt komme ich nicht mehr hoch. So. Ah, gerade zwei, ja? Ja. Super. Schaue ich mir das auch noch an. Irgendwie bin ich zum Teil zu doof, ein Selfie zu machen. Ja, kannst nicht ganz umdrehen irgendwie. Snap. Selbstporträt. Ah, so. Okay. Wo seid ihr? Oder? Toll. Ah, das ist schön, schön. Okay. Zur Galerie hochladen. Naja, ich denke, diese Challenge ist geschafft. Hä? Oder zumindest. Ja, Oh, sehr von schön hier aus. sieht das ganz gut aus. Ja, bei mir auch. Im Moment noch Digi. Digi. Wunderbar. Wollen wir noch ein Gruppenfoto machen? Mhm. Toll. Machst du eins? Oder? Ah, ich mache dann eins vom Bildschirm. Oh, nee. Aha. So, also, liebe Freunde, wir bedanken uns, dass ihr reingeschaut habt. Freuen uns schon auf die nächste Challenge und sagen Tschüss. Tschüss. Tschüss.